Gerne sagst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Verzeih ich, kann nicht hohe Worte machen. Und wenn mich war, der ganze Kreis verwöhnt, mein Wort ist weiter dich gewiss zum Lachen. Hättest du dir nicht das Lachen abgewöhnt? Ja, abgewöhnt! Da ich böses will und stets das Gute schaff, erlaube doch Triumph aus voller Brust. Ich bin ein Teil von euch, ein Teil der Schöpferkraft, ein bisschen nicht doch vieles mir bewusst. Wenn da böses will und stets das Gute schaff, erlaube doch Triumph aus voller Brust. Er ist ein Teil von euch, ein Teil der Schöpferkraft, ein bisschen nicht doch vieles mir bewusst. Von Sonnen und Welten weiß ich nichts zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt bleibt stets vom gleichen Schlag und ist so wunderlich, als wie am ersten Tag. Nun ja, ein wenig besser wird er leben. Hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben, wenn es Vernunft und braucht's allein, ein tierischer, ein schönes Tier zu sein. Da ich böses will und stets das Gute schaff, erlaub mir doch Triumph aus voller Brust. Ich bin ein Teil von euch, ein Teil der Schöpferkraft, weil wir sind nicht doch vieles mir bewusst. Da er böses will und stets das Gute schaff, erlaub ihm doch Triumph aus voller Brust. Er ist ein Teil von euch, ein Teil der Schöpferkraft, weil wir sind nicht doch vieles ihm bewusst. Versucht wohl mit Verlaub von euren Gnaden eine Erkenntnis tief unten im Grase, wie eine der langbeinigen Zikaden. In jedem Quark begräbt er seine Nase. Sonst kommt ihr nicht in den Sinn. Hast du nicht auf Erden beim Hörsiel? Gefährlichen Sicherheitsdienst. Eine leitende Stellung als Außendienst mit Arbeiter und doch nörgelst du bloß herum. Erklär mir eins, wozu brauchen die Menschen mich noch? Bevor ich erst überhaupt einen Plan entwickeln kann für den nächsten Krieg oder sonst was, habe ich mich sagen, die Menschen wohnen schon an zwei Tagen besitzen. Die Krone der Schöpfung, das Schwein, der Mensch. Bitte mäßige dich etwas im Ton und beleidige mir die Schweine nicht, die Gehirn zu meiner Schöpfung nutzen. Zumindest am Anfang fand ich sie recht schick hier wohl. Fisto, wenn dir langweilig ist, hätte ich eine Aufgabe. Erinnerst du dich an unsere kleine Abmachung bezüglich des Faust? Unsere Welt? Ja. Lang, lang ist's her, du lieber Gott! Es irrt der Mensch, solange er strebt, und bleibt es direkt auf meinem Pfad. Komisch, gestern hat sich's noch gereimt. Nun gut. Was bekomme ich, wenn ich gewinne? Und wenn du zugeben musst, dass ich im Recht war, dann... Ich kann nicht verlieren. Oh ja. Was? Und wir bestimmt. Wir bleiben bis auf den Fliegen. Schließlich können wir mindestens genauso gut eine Abwechslung gebrauchen. Also Beinbruch, mein lieber Fisto. Und wenn du wieder etwas siehst, dann bitte etwas leiser. Ich hab wieder meine Kopfschmerzen. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten ganz gern. Und hüte mich. Mit ihm zu brechen. Es ist gar hübsch von einem großen Herrn, so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Denn da ich böses Wesen und stets das Gute schaff, erlaub mir doch Triumph aus voller Brust. Ich bin ein Teil von euch, ein Teil der Schöpfer.